Boah so geil der Fahrtwind ist richtig frisch gerade, aber gerade noch angenehm. Small accident. Nothing happened. Alles entspannt. Hast du den Roller gefickt? Nein, ich glaube das Auto ist gut. Mein Gaspedal war etwas. Wtf. Oh, das sah crazy aus. Ich glaube es ist gut. Und du bist ein Kamerfreund? Bruder, hast du dir etwas Neues gebrochen? Ey, es war echt weirrt. Mein Gaspedal war stuck. Ich habe Bremsen gedrückt, losgelassen und es ist einfach weitergefahren. Bro, ich kann mit dem Ding noch nicht weiterfahren. Wtf. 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 Das ist die Gute von der Straße weg.